Eine Sache, die in einem Freizeitpark meistens nervt, sind die Warteschlangen. Es gibt mittlerweile in vielen Parks kostenpflichtige Systeme, um diese teilweise zu umgehen. Doch es gibt auch eine andere Möglichkeit, möglichst viel aus seinem Tag herauszuholen. Das geht in der Regel am besten, wenn morgens sprichwörtlich das Seil fällt und alle in die Richtung ihrer Lieblingsattraktion gehen. Wer hier geschickt agiert, hat bereits am Morgen einige seiner Lieblingsattraktionen abgefrühstückt und kann danach den Parktag entspannter angehen, um zum Beispiel auf Detailsuche zu gehen. In jedem Park verhalten sich die Besucherströme anders und es gibt verschiedene Dinge, die man dabei am Morgen beachten sollte. Und um genau das zu erklären, ist diese Videoreihe gedacht. How to Rope Drop Europa Park Edition. Und damit herzlich willkommen zu Theme Park Details and Stories. Wenn du magst, was du hier siehst, abonniere doch gerne den Kanal, lasse ein Like oder einen Kommentar hier. Der Europapark ist nicht nur Deutschlands größter Freizeitpark, er ist auch ein super Beispiel für einen Park, in dem man durch geschicktes Vorgehen am Morgen einige Attraktionen mit sehr geringer oder keiner Wartezeit erleben kann. Vorab sei allerdings gesagt, die nun gezeigte Vorgehensweise funktioniert sicherlich nicht immer genau so. Je nach Andrang, Wetter, Verzögerung, Sonderveranstaltungen oder beispielsweise nach der Eröffnung einer Neuheit irgendwo im Park kann diese Taktik auch mal ganz anders ausfallen. Ich versuche aber trotzdem sehr allgemein einmal zu zeigen, worauf es ankommt. Der Europapark ist länglich angeordnet. Ein Teil der Besucher kommt vom Haupteingang, ein anderer Teil kommt vom Hoteleingang auf der anderen Seite. Für Hotelgäste sind immer eine Handvoll Attraktionen bereits eine halbe Stunde vor Parköffnung geöffnet. Meistens Attraktionen im hinteren Parkbereich. Dieses Rope Drop Video geht aber vom Haupteingang aus. Der Park öffnet im Sommer regulär um 9 Uhr. Wenn ihr wirklich unter den ersten Gästen sein wollt, solltet ihr an einem stark frequentierten Tag mit schönem Wetter in den Ferien oder an einem Samstag bereits gegen 8 Uhr bis 8:15 Uhr auf dem Parkplatz sein. Ja, ein Rope Drop ist hart, aber er lohnt sich in der Regel. Der Park öffnet dann in der Regel schon um 8:30 Uhr seine Tore und lässt die Besucher bereits in den vorderen Bereich, also bis in den italienischen Themenbereich. Hier haben dann sogar die Attraktionen schon geöffnet, sodass beispielsweise eine Fahrt mit dem Voletarium oder dem Geisterschloss möglich wäre. Ich würde allerdings von einer Fahrt um diese Zeit eher abraten, denn es besteht vor allem beim Voletarium die Gefahr, dass ihr am Ende doch nicht unter den ersten Gästen seid, wenn der Rest des Parks öffnet. Eine schnelle Fahrt mit dem Geisterschloss könnt ihr euch vielleicht noch überlegen, wobei hier am Nachmittag dann in der Regel gar keine Warteschlangen mehr sind. Wichtig ist jedenfalls, dass ihr euch möglichst früh am Seil Richtung französischen Themenbereich anstellt und dort wartet, bis der Rest des Parks öffnet. Um 9 Uhr ist dann die eigentliche Rope Drop Zeit. Ab dann beginnt die Challenge, möglichst viele Attraktionen bereits vor der großen Masse an Besuchern zu fahren. Das Vorgehen in der ersten Öffnungsstunde ist dabei sehr entscheidend.
Es geht darum, möglichst viele Attraktionen anzusteuern, die erfahrungsgemäß später am Tag eine lange Wartezeit haben und zudem eine kurze Fahrzeit. Denn auch die langen Fahrzeiten sind in dieser Situation ein Zeitfresser und nehmen Zeit von der ersten Parkstunde weg. Ziel ist es, immer dann an den Attraktionen zu sein, kurz bevor dort eine Wartezeit entsteht. Wenn es losgeht, stürmen die meisten Gäste direkt zu den Attraktionen im Eingangsbereich. Allen voran Eurosat, Silverstar und seit diesem Jahr auch Voltron. Was ihr nun machen könnt, wenn ihr euch direkt unter den ersten ca. 50 Gästen befindet, ist direkt zu Eurosat zu gehen. Aber auch nur dann, denn so könnt ihr noch bis in die Station durchlaufen. Danach geht die Wartezeit direkt hoch und ihr solltet von einer Fahrt eher absehen. Stattdessen solltet ihr dann lieber zum Matterhornblitz und zur Schweizer Bobbahn gehen. Beide sollten noch mindestens bis 9:20 Uhr keine Wartezeit aufweisen. Solltet ihr zuerst Eurosat gefahren sein, macht ihr am besten auch Matterhornblitz und Schweizer Bobbahn direkt danach. Dann ist es sicherlich schon mindestens 9:20 Uhr bis 9:30 Uhr und ihr solltet euch direkt in die Mitte des Parks begeben, um weiterhin einen Vorsprung vor der großen Besuchermasse zu haben. Hier sollte immer noch die Euromir keine Wartezeit haben. Entweder fahrt ihr Euromir oder ihr geht direkt weiter zu Arthur und die Minimoys. Alternativ könntet ihr zu dieser Zeit auch Poseidon ohne Wartezeit machen, allerdings muss euch bewusst sein, dass das Laufen dorthin und durch die Warteschlange und die Fahrt euch mindestens 15 Minuten von eurer Morgenzeit kostet. Und oftmals wird Poseidon auch am Nachmittag nochmal leerer, weshalb ich es nicht unbedingt am Morgen machen würde. Es kommt bei einer Wasserattraktion natürlich aber auch immer aufs Wetter an, wie sich dort die Wartezeiten über den Tag verhalten. Als nächstes empfiehlt es sich dann aber wirklich zu Arthur zu gehen oder zu Blue Fire. Wenn ihr schnell seid und euch die Lauferei egal ist, könnt ihr sogar beides hintereinander machen. Die bessere Wahl wäre dabei dann zuerst Arthur und nicht Blue Fire zu machen. Denn erfahrungsgemäß entstehen bei Arthur immer ein paar Minuten früher Warteschlangen als bei Blue Fire. Auch wichtig, lauft nur dann zu Arthur, wenn die Wartezeiten-App maximal 5 Minuten Wartezeit anzeigt. Denn oftmals steigt die Wartezeit dort am Morgen plötzlich sehr schnell und sprunghaft an. Wenn ihr mit Arthur und oder Blue Fire durch seid, dürfte es ca. 10 bis 10:30 Uhr sein. Ihr habt jetzt noch ca. bis 11 Uhr Zeit, bevor auch bei den Wasserattraktionen erste Warteschlangen entstehen. Also auf zum Fjordrafting, Atlantica Supersplash und der Tiroler Wildwasserbahn, sofern ihr euch denn so nass machen wollt. Ansonsten bietet sich in diesem Bereich auch noch eine Fahrt mit dem Alpenexpress an, wo sich die Wartezeit auch noch in Grenzen halten sollte. Ich habe bewusst an dieser Stelle die Holzachterbahn Wodan aus dem Spiel gelassen, denn hier entstehen bereits kurz nach 9 Uhr die ersten Warteschlangen, da die Bahn morgens sehr attraktiv für Hotelgäste ist. Denn sie ist von ihrer Lage her die erste große Achterbahn in der Nähe des Hoteleingangs. Vom Haupteingang aus habt ihr bei Wodan so oder so verloren und müsst euch irgendwann anstellen oder die Single Rider Line benutzen. Behaltet einfach die Wartezeit im Auge und stellt euch irgendwann an. Die Warteschlange ist ja zum Glück sehr schön gestaltet. Ab ca. 11 bis 11:30 Uhr entstehen fast überall Warteschlangen. Eine Chance auf eine etwas geringere Wartezeit habt ihr jetzt noch bei Piraten in Batavia. Wobei sich hier die Wartezeit fast immer den ganzen Tag über in einem verträglichen Rahmen hält. Jetzt dürfte es zwischen 11 und 12 Uhr Mittag sein. Wenn ihr jetzt immer noch die Nase vorne haben wollt vor den meisten Besuchern, empfiehlt sich jetzt tatsächlich bereits ein Restaurant zum Mittagessen aufzusuchen. Ja, es ist ein frühes Mittagessen, aber ihr seid ja auch früh aufgestanden. Und ab 12 Uhr werden dann plötzlich alle Snacks und Restaurants schlagartig voll.
Daher kann ein frühes Mittagessen nie verkehrt sein. Der Tipp mit dem frühen Mittagessen kommt übrigens vom One and Only Parkfan95. Denn ich selbst hätte das Essen fast vor lauter Fahrerei vergessen. Nach dem Essen kann man den Tag jetzt etwas ruhiger angehen, denn vieles hat man schon geschafft. Wer sich ranhält, kann auf diese Art und Weise am Morgen in den ersten 2,5 Stunden nach Parköffnung bis zu 10 Attraktionen oder mehr schaffen. Wie gesagt, das klappt nicht immer, aber oft sind die Voraussetzungen dafür gegeben. Parallel zu diesem Marathon am Morgen könnt ihr natürlich auch das Virtual Line System der Europa-Park App benutzen. Dort könnt ihr euch für eine Auswahl an Attraktionen ein begrenztes Kontingent an Uhrzeiten vorreservieren, zu denen ihr diese durch einen Extra-Eingang mit sehr geringer oder keiner Wartezeit besuchen könnt. Die Virtual Line könnt ihr übrigens auch für Voltron benutzen. Alternativ wäre mein Vorschlag zu Voltron, sich im Laufe des Nachmittags dort einfach anzustellen. Denn die Warteschlange ist wirklich sehr schön gestaltet und dadurch tatsächlich das Warten sehr angenehm. Oder ihr benutzt auch hier die Single Rider Line. Neben Voltron gehen am Nachmittag übrigens auch die Wartezeiten bei Silverstar, dem Voletarium oder anderen Attraktionen im Eingangsbereich wieder etwas runter. Das Geisterschloss oder auch Madame Freudenreichs Kuriositätenkabinett könnt ihr aufgrund der hohen Kapazität fast immer ohne Wartezeit erleben. Natürlich fehlen jetzt immer noch einige Fahrattraktionen. Hier muss man einfach schauen, wann man diese macht und wie sich der Tag sonst so gestaltet. Man kann nicht alles vorplanen, es kommt immer irgendwas dazwischen, etwas funktioniert nicht und so weiter. Daher ist es auch immer wichtig, sich nicht nur komplett auf eine Route einzuschießen. Oftmals ist es ja gerade auch die Spontanität oder die Tatsache, sich einfach treiben zu lassen, was den Parkbesuch ausmacht. Auch wichtig: Man muss sich wirklich auf den Stress am Morgen einlassen und sich daran erfreuen können, immer vor der großen Besuchermasse an den Attraktionen zu sein. Nur dann macht es Spaß. Dem einen oder anderen könnte so eine Aktion am Morgen auch den ganzen Tag vermiesen. Richtig oder falsch gibt es hier grundsätzlich nicht. Man muss sich nur vorher bewusst machen, was einem bei seinem Besuch wichtig ist. Habt ihr auch eine Strategie, wie ihr den Europa-Park besucht? Dann teilt sie doch gerne in den Kommentaren. Ich hoffe, ihr konntet euch bei dieser Folge How to Rope Drop ein bisschen was mitnehmen für euren nächsten Europa-Park-Besuch. Dabei wünsche ich euch viel Spaß und haltet die Augen offen. Ach ja, und die nächste Folge How to Rope Drop führt euch ins Disneyland Paris.